Leute, es ist mal wieder soweit. Willkommen zurück bei Big M und einem neuen Video. Meine Lieben, wir sind in der Nähe von Baden-Baden. Wir sind in Sasbach. Hier erwartet uns heute nicht nur ein heißes Wetter, sondern Hot Stone Steak. Dazu soll es Premium geben. Was das Ganze wird, was uns erwartet, das sehen wir jetzt. Viel Spaß. Let's go. Und damit herzlich willkommen nochmal zurück bei Big M und einer neuen Folge. Wir sind, wie bereits eben erwähnt, in Sasbach in der Nähe von Baden-Baden bei Nox. Hier soll es Premium Steak Cuts geben, dazu präsentiert, wie eigentlich gerade auch das Wetter, auf einem Hot Stone. Das Konzept einzigartig, haben wir das ein oder andere schon mal getestet. Ihr habt es gefeiert, ich liebe Steaks sowieso. Und hier bin ich auf Einladung jetzt einmal hingekommen und dem Ganzen gefolgt, denn mit der Metzgerei oder hauseigenen Metzgerei, die hier quasi Premium Steak Cuts präsentiert, unter anderem soll es auch Wagyu geben, wird das Ganze uns jetzt gleich auf einem riesen Tablett, wie ich erfahren habe oder zumindest mir gesagt wurde, präsentiert. Und das Ganze haben wir gleich mal in Versuchung zu verkosten. Natürlich, wie soll es auch anders sein, kiloweise Steak, kiloweise Fleisch und das qualitativ premiumlastig. Ich würde sagen, wir fackeln nicht lange, denn wie gesagt, es ist scheiße heiß, ich habe scheiße Hunger und hoffentlich kriegen wir scheiß geile Steaks. Let's go. Hier haben wir den heißen Stein. Ey, Dankeschön. Nummer 1. Oh, schon am Dampfen hier, meine Lieben. Halleluja. Dankeschön dafür. Und hier kommt schon das Fleisch. Halleluja. Mein Lieber, was haben wir alles? So, heute gibt es bei uns 5 Kilo der besten Steakqualitäten der Welt. 5 Kilo. Genau. Wir haben hier das USDA Prime von Creekstowe Farms. Dann Das haben wir hier, genau, das ist das. Dann haben wir hier das neuseeländische Ocean Beef Rinderfilet bis hier. Also das hier, das große ist quasi Rinderfilet. Genau. Okay. Dann haben wir in der Mitte das Dry-Aged Beef aus dem Südschwarzwald. Das ist T-Bone Steak, ne? Exakt. Ja. Dann haben wir hier hinten noch in der Mitte das Lucky Strike Ribeye. Okay. Und da hinten siehst du Oh, ja, das das gibt... absolute Highlight. Ist Wagyu? Echtes Miese. Genau. Ja. Das Wagyu. Ich sehe es nämlich schon von den Fasern, meine Lieben, wenn man es richtig schön sehen kann. Tatsächlich Wagyu. Meine Frage jetzt, A3, A5? Ist A5? Ja. Ist A5? Ja, also besser geht's nicht, meine Lieben. A5 Wagyu. Halleluja. Und damit würde ich sagen, lassen wir uns hier das mal richtig gut gehen und sind gespannt, ob das Fleisch genauso heiß schmeckt, wie auch unser Hot Stone hat vor uns. Ich hab Bock. Let's go. Also meine Lieben, damit ist alles angerichtet für unsere 5 Kilo XXL Premium Fleischplatte hier bei Nox. Es winkt Rinderfilet, es winkt Ribeye, es winkt Entrecote, es winkt Wagyu A5. Meine Lieben, auf geht's in die legendäre Premium Selection im Nox Restaurant. Viel Spaß, let's go. Ich würde sagen, wir nehmen uns erstmal, ich würde sagen, ein fettes Teil von hier, von dem Rinderfilet, denn so können wir uns das richtig schön, oh, das ist geschnitten, ja doch, war doch geschnitten. Oh, das war nämlich das, was ich erreichen wollte. Hört das? Hört das? Dazu ein bisschen hiervon. Schreibt es gerne mal rein, bevor wir jetzt anfangen zu essen oder ich das Ganze probiere. Was wäre euer Favorite Cut? Jetzt ohne vorher groß Gelaber, ohne drumherum. Wäre es jetzt einfach nur, weil es Wagyu ist, das Wagyu? Wäre es Rinderfilet? Wäre es Entrecote? Wäre es ein T-Bone Steak? Bin ich gespannt, was ihr reinschreibt. Ei. Ich dachte, die sind geschnitten eigentlich, aber sind sie doch nicht. Dann reiße ich mir das hier mal ab. Nehmen wir uns davon mal ein Stück. Machen wir uns noch ein Wagyu drauf. Oh, auch nicht geschnitten. Sonst reißen wir uns auch mal wieder ab. Und ich glaube, dann hätten wir nur noch gleich das T-Bone Steak. Probieren aber jetzt mal die ersten. Drehen das mal. Zack. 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 Und zack. Und rein in die Beilagen. Ihr kennt mich. Rein in die Beilagen. Grillgemüse, Rosmarinkartoffeln, rein ins erste Stück, Rinderfilet. Halt, boah. Ach du Scheiße.
Boah, ist das krass. Ach du Scheiße. Ich muss das Ding gerade noch nicht mal kauen. Ich glaube, ich muss es noch nicht mal schneiden. Ich kann es so abreißen. Oh, schaut mal, wie es am Dampfen ist. Seht ihr das? Boah. Das Ding ist so butterweich. Stellt euch mal vor, wir haben hier noch die ein oder anderen Soßen, die mit diesem Hot Stone-Konzept dazukommen. Vielleicht, weil ich denke, wir müssten bestimmt aufgrund des vielen Fleischthemas den einen oder anderen Stein nachher wechseln. Vielleicht nur mit einer kleinen Kräuterbutter oder so dabei. Was wäre da so euer Favorite? Mit, ohne Kräuterbutter? Ich bin ja tatsächlich so der Salz-Pfeffer-Fan oder einfach purer Fleischgeschmack. Boah, Rinderfilet geil. Next one. Tue ich mir aber gerade schwer, statt jetzt Rinderfilet noch auf der 1. Entrecôte. Man schmeckt sofort, dass natürlich da schon mal wieder ein bisschen mehr Fett dran dabei ist und durch dieses Fett gezogene, ich denke mal, da war das hier jetzt das Rumpsteak, war das geschmacklich natürlich Next Level, wobei ich sagen muss, das Filet butterweich. Wir kommen zum Wagyu. Ja, was soll ich sagen? Der meiste Fettgeschmack, ne? Halleluja. Boah. Ich bin gerade ein bisschen geflasht. Nicht nur vom Geräusch, nicht nur vom Fleisch. Boah. Vor allem das Filet flasht mich gerade unnormal. Also das Filet ist geisteskrank. Boah. Kein Scheiß, stand jetzt mein Favorite, das Filet. Also schreibt es gerne mal in die Kommentare, was euer Favorite wäre. Stand jetzt für mich das Riesenfilet. Ich glaube, da haben wir auch die meisten Brocken drauf, abgesehen vom T-Bone Steak. Aber ich würde sagen, damit habe ich meine ersten Fleischklöpse. Könnt ihr mal kombinieren, ich weiß gar nicht, schmeckt sowas? Ja, das tut es. Meine Lieben, ich gehe rein, knabbel die nächsten Fleischstücke drauf. Auch diese Kombination immer mal wieder abwechseln, was zu machen, war geil. Und dann schauen wir mal, wie weit wir kommen. Let's go. Also meine Lieben, ihr seht's. Ein bisschen sind wir vorangekommen. Ein bisschen habe ich mir jetzt hier nach und nach von dem Grillgemüse immer auch auf den Hot Stone gepackt wieder. Oh. Oh. Das hat sogar wehgetan, weil es so heiß war. Also, wir haben nämlich auch im Livestream jetzt mal uns die Frage gestellt, wie lange bleibt so ein Hot Stone eigentlich heiß? Also nach, boah, scheiße, ist doch gesehen, weil es am Dampfen ist. Also nach knapp 15 Minuten kann man sagen, das Ding ist immer noch scheiße heiß. Bin mal gespannt, ob wir ihn 2 oder 3 Mal austauschen müssen. Aber Stand jetzt würde ich eher sagen, vielleicht nur einmal. Was wir jetzt mal zusammen machen, glaube ich, wir schneiden uns mal schön hier so ein Stück von dem T-Bone Steak ab. Gehen hier mal so mit so einem schönen Cut rein. Oh, da bin ich nämlich jetzt auch mal gespannt mit euch. Das Geile ist wirklich, finde ich, dass man sich hier so seinen eigenen, oh, schaut euch an. Schaut euch das Ding an. Allein das schon so ein halbes Dinosaurier-Steak wieder, ne? Geil, geil, geil. Packen wir das Ganze direkt drauf? Nee, packen wir natürlich nicht, meine Lieben. Packen das schön wieder zurück, legen das mal hier rauf. Ich glaube, das schneiden wir uns selber mit so schönen Cuts klein. Feiere ich auch, dass man sagen muss, dass man hier sich nicht für eine Fleischrichtung entscheiden muss, sondern die hier verschiedene Fleischcuts im Angebot haben. Bin mal am Ende gespannt, was uns die ganze Platte kostet. Chef wollte uns am Ende das Ganze mal mitteilen. Währenddessen schneiden wir uns hier wieder schön was ab, lassen uns mal schön wieder anbraten. Nehmen uns das eine oder andere Cut von vorne mal wieder, was wir uns zusätzlich drauf packen. Das Filet ist für mich immer noch umwerfend. So, zack. Dann kann das Ganze nämlich mal wieder ein bisschen schön durchgaren, auch wenn es weniger knispert. Ne? Also man merkt schon, es ist ein bisschen was anderes als am Anfang. Ach, wisst ihr was? Ein Stück hat noch Platz da. Oh, das ist direkt wieder 2 gewesen. Das sieht wieder nach schönem Wagyu aus. Ach, geil. Packen wir uns schön hier drauf. So. Und dann würde ich sagen, probieren wir mal mit den Beilagen die Soße. Wer es schon geschrieben hat, Barbecue-Soße.
Boah, okay, geil. Oh. Das müsste eine Art Knoblauchdip sein. Geht in eine Knoblauchrichtung. Bestimmt Senf dann hier. Ja, ich glaube schon. Müsste in so eine Senfrichtung gehen. Also Barbecue, Knoblauchlastig, Senf. Müssten die 3 verschiedenen Soßenrichtungen jetzt hier sein. Barbecue ist natürlich zu Fleisch. Wow. Also könnte ich mir gleich vielleicht das eine oder andere Fleischstück mal vorstellen, was wir mit dem Barbecue mal dippen. Aber zu den Kartoffeln und Grillgemüse, das mit dem Knoblauch passt natürlich perfekt. Ne? Aber ich würde sagen, weniger quatschen, Kopf in den Nacken. Boah, schaut mal, wie es am Dampfen ist. Rein ist das nächste Stück Steak hat. Also meine Lieben, damit seht ihr das, sind wir wieder ein bisschen vorangekommen von unseren Steaks, Cuts. Bleibt dabei, viele haben mich gefragt, was mein Favorite ist. Wenn ich das Wagyu jetzt mal rausnehmen würde, hätte mich am meisten tatsächlich das Filet überrascht, weil es geschmacklich wirklich mit der Qualität wirklich nicht überall zu haben ist. Neben dem, ich sag mal, T-Bone Steak fürs Auge. Preislich haben mich einige von euch gefragt, nicht nur was die Platte, sondern allgemein mal so ein heißer Stein angeht. Kann ich euch mitteilen, so ein Rumpsteak, heißer Stein, kostet jetzt hier 250 Gramm 29,90 € und da könnt ihr ja gerne mal in die Kommentare schreiben, was sagt ihr? Ist das gerechtfertigt, ist es nicht? Gerade für das Spektakel, ich sag mal für das Fleisch und natürlich auch für das Ambiente. Wagyu sehe ich gerade doch, als Rumpsteak gibt es hier doch immer und das Ganze sind dann bei 200 Gramm 69 €, wurde mir gerade mitgeteilt. Also anscheinend das Ganze ja auch. Schreibt es gerne rein, was ihr davon haltet, Preis-Leistung und dementsprechend würde ich sagen, machen wir hier erstmal weiter mit unserem Holzschaum. Die ersten Beilagen sind soweit durch bei uns. Und ich habe schon gesagt, jetzt nach der Hälfte, halbe Stunde knapp, lassen wir uns jetzt gleich auch einen neuen Stein geben. Aber so lange, mal die Barbecue-Soße. Oh, geil. Barbecue-Vibes, Texas Barbecue. Lassen wir uns weiter gut geben. Ach, meine Lieben, ihr seht's, ihr hört's, ihr riecht es vielleicht nicht, aber alles andere. Neuer Stein ist da. Neue Steaks auf unserem Hotstone und das Spektakel geht weiter. Tatsächlich fast eine halbe Stunde hat jetzt so quasi der erste Hotstone gehalten und selbst da hat unser Kameramann gerade gesagt, als er den kurz mit ausgewechselt hat, Halleluja, scheiße heiß noch, ja, das ist es. Dazu neue Beilagen, neue Soßen, auch hier wieder ein bisschen Grillgemüse, werde ich mir auch wieder ein bisschen auf dem Hotstone verteilen, aber das Spektakel Hotstone geht weiter und damit auch unsere nächsten schönen heißen Special Cuts. Meine Lieben, ihr seht's, es knistert weiter, unser Hotstone wird voller, ich werde immer gieriger. Ich habe schon gesagt, eigentlich müssten wir den viel mehr austauschen. Klar, ich glaube, wenn man natürlich jetzt eine 200 Gramm Bestellung hier macht wie üblich, dann braucht man nur einen Stein wie üblich, aber ich glaube fürs Feeling hätte ich den, glaube ich, schon mal nach 20 Minuten einmal ausgetauscht, denn das hört sich immer wieder geil an, wenn es neu knistert. Das ist wie so, ich will es eigentlich gar nicht vergleichen wie zu Hause auf dem Grill, denn selbst das hört sich nicht so geil an wie jetzt hier auf dem Hotstone. Aber es ist wie so, als ob ich in der Küche stehe und gerade mir einfach, ich sag mal, gefühlt was brate, nur halt noch geiler, weil ich schon sitze und esse da gleichzeitig. Ne? Aber Wahnsinn. Wie gesagt, neue Beilagen dazu, neue Steaks dazu. Hab mir gerade noch wieder ein Stück vom T-Bone Steak genommen. Und kann jetzt da immer wieder so ein bisschen wenden, wo ich sage, ne, die Seite ist schon wieder ein bisschen durch, das andere tue ich mir ein bisschen runter, weil ich dann wieder hier so ein bisschen hin tue zum Grillgemüse, was dann schon ein bisschen fertig ist, damit es ein bisschen abkühlt. Und pack mir das gleiche drauf. Ich sag mal, vielleicht wie so eine Art Raclette, ne? Machen ja auch viele von euch wahrscheinlich an Neujahr, Silvester. Ich denke mal, für alle Fans von Raclette könnte das wahrscheinlich so das nächste Ding sein. Also, ihr seht's, schmeckt weiterhin gut. Grillgemüse neu mit dabei, also man will uns auch weiter stopfen. Wobei es dezent ist, muss man schon ehrlicherweise sagen. Und damit mal wieder, ach, so ein kleiner Barbecue-Dip. Was denn, wenn wir schon neue Soße haben? Oh ja, Barbecue ist es schon. Wobei, wir bleiben bei Barbecue. Also meine Lieben, 15 Minuten noch on the clock
Und ihr seht, bei der Fleischplatte sind jeweils noch teilweise 1, 2 Cuts mit dabei und noch eine Hälfte von dem riesen T-Bone Steak. Ich habe mir dazwischendurch noch was drauf gemacht. Wir haben gerade noch mal auf Empfehlung des Hauses eine Trüffelbutter mitbekommen, denn viele von euch haben geschrieben, jetzt auch im Livestream, ob es dazu auch Knoblauchbutter etc. pp. Gibt. Ja, gibt es. Habe da tatsächlich drauf verzichtet, weil, wie gesagt, ich bin eher so ein Natur- oder mal ein bisschen Salz-Pfeffer-Fan, aber wir machen uns ganz einfach hier mal so eine schöne, sag mal, Trüffel-Knoblauchbutter auf das Filet drauf. Dementsprechend mal kurz da laufen lassen. Anderen Cuts mal noch mal rein, wie hier ins Wagyu. Oh, schau mal, wie heiß das ist, Halleluja. Ich glaube, oh, könnte natürlich auch geil sein. Boah, schaut mal hier. Okay. Okay. Das könnte man natürlich auch machen. Die Butter quasi auf beiden Seiten verteilen. Das so ein bisschen umdrehen. Und dann wird es natürlich noch mal auf den Hot Stone. Boah. Dann läuft es natürlich richtig und geht es richtig rein ins Fleisch, ne? Boah, und das mit dem Filet, meine Lieben, das gönnen wir uns jetzt. Von oben und unten Knoblauchbutter. Am Dampfen ist es immer noch nach einer großen Zeit. Rinderfilet rein. Boah. Ach du Scheiße. Habt ihr gesehen, wie das Fleisch zerfallen ist, als ich es abgerissen habe? Ich brauche es noch nicht mal schneiden. Dann mit der Butter dazu. Oh Gott. Oh Gott. Ich weiß, warum ich die Butter weglasse. Halleluja, mein Lieben. Ich glaube, ich würde hier 5 Kilo Butter dazu jetzt essen. Boah. Aber das war geil. Oh, ach du Scheiße. Ist auch tatsächlich so, dass der Trüffelgeschmack gar nicht so krass dominiert. Da hatte ich nämlich ein bisschen Angst. Und das Fleisch ein bisschen, ich sag mal, schon fast kaputt macht. Aber, meine Lieben, das jetzt so hier auf dem Hot Stone noch mal so ein bisschen verrieben, ist auch mit Wagyu teilweise, einziehen lassen. Ja. Gamechanger. Ich muss aufhören. Ich muss aufhören, meine Lieben, ansonsten brenne ich mich gleich in dieser Trüffel-Knoblauchbutter. Wir gehen weiter rein. Also meine Lieben, damit gehen wir in unser letztes Stück Fleisch rein. Und da habe ich mir gedacht, wir gehen noch mal in die Barbecue und tatsächlich noch mal in diesen leichten Knoblauchdip rein. Denn jetzt am Ende, Geschmack, muss ich sagen, will ich irgendwie noch mal alles drin haben. Auch wisst ihr was, wenn wir schon dabei sind. Ich würde jetzt auch so einen leichten Trüffel-Knoblauch-Dip auch noch dazu geben. Zum Wohl, letztes Stück Fleisch. Sehr, sehr lecker. Damit haben wir auch unser T-Bone Steak, ne, unser Tee, wie ihr sehen könnt, komplett vernichtet und dementsprechend noch die Knochenreste hier liegen und unsere XXL, ja, Nox Premium Selection Hot Stone Platte soweit geschafft. Oh, und das in einer Minute? Nee. 1 Minute Restzeit. Eigentlich war es ohne Zeit, also ich sag mal unter einer Stunde haben wir das Ganze jetzt hier gegessen, geschafft und meine Lieben, Halleluja, für sehr gut befunden. Das war geil. Ihr könnt gerne mal reinschreiben, was euer Favorite Cut jetzt hier am Ende nochmal gewesen wäre. Wenn ihr mich persönlich fragen würdet, würde ich sagen, klar, nichts geht über Wagyu A5 geschmacklich, auch wenn man sagen muss, dass man da eigentlich in der Regel wie hier auf der Speisekarte nur 200 Gramm essen sollte, weil es wirklich so reinknallt. Aber abgesehen davon hat mich wirklich auch das Filet völlig gecatcht. Das war butterweich, das musste man kaum schneiden. Mit diesem Trüffel-Knoblauch-Buttergeschmack gerade noch am Ende mit dazu. Oder auch, wer es wirklich Barbecue-lastig mag, mit dieser Barbecue-Soße. Da sage ich wieder nur, Chocusel, das Ganze war geil. Was auch geil ist, wisst ihr, und das nie fehlen darf hier, ist tatsächlich der Nachtisch und zu erfahren, was das Ganze jetzt hier gekostet hat, die Platte. Oh. Eieieiei. Dankeschön, meine Lieben. Dankeschön. Ihr seht, ein schöner Lava-Cake, ein bisschen Vanilleeis, ein bisschen saisonale Früchte, Erdbeeren und, ich sag mal, wie die Wiener, liebe Grüße gehen an die Österreicher raus, wie ich es ja mittlerweile kennen, lieben gelernt hat, Schlagoberst. Sahne. Oh, sieht geil aus. Ich habe gerade den Preis erfahren und viele von euch haben ja geschätzt im Livestream, viele von euch haben jetzt vielleicht im Video, ich sag mal, gerätselt, ne, wenn jetzt hier ungefähr 69 €, ich sag mal 200 Gramm Wagyu kosten auf dem Hot Stone oder Rumpsteak für 400 € als Premium, Prime Beef 59 €, dann sind wir jetzt hier bei dieser Platte gewesen, gerade bei 1160 €. Was gerade diese, ich sag mal, 5 Kilo
Premium-Fleischplatte hier vor uns gekostet hat. Meine Lieben, und damit würde ich sagen, was definitiv ein bisschen geringer ist vom Wert her, aber vielleicht auch nicht geschmacklich genauso catcht, ist tatsächlich ein schöner, heißer, schokoladiger Lava-Cake. Oh. Mit flüssigem Kern. Wow, schaut es euch an. Richtig schön. Kommt hier flüssig noch die Schokolade raus. Genauso wie ich es liebe, genauso wie ich es mag. Meine Lieben, wir gehen zusammen rein. Ein tolles Spektakel. Ich bin schon fast traurig, dass es vorbei ist. Ein bisschen Schlagsahne und ordentlich Vanilleeis jetzt hier. Denn das hat definitiv eins gemacht. Heiß, durstig und Lust auf mehr. Erdbeere mit dazu, saisonale Früchte. Und ich sag nur eins, schreibt es gerne in die Kommentare, wie es euch gefallen hat. Gerne liken, abonnieren. Würde mich freuen, wenn ihr im Livestream mit dabei seid, falls ihr es verpasst habt. Ansonsten liebe Grüße aus Sasbach, liebe Grüße von Nox und natürlich auch an den Hausmetzger Le Quartier, der anscheinend hier das Premiumfleisch so herzhaft zaubert, uns bereitstellt. Meine Lieben, bis zum nächsten Mal mit einem ordentlichen Nachtisch. Ciao, ciao.